Ladies and gentlemen, once again, God's heart is speaking to you. Sehr geehrte Damen und Herren, noch einmal spricht heute Gottes Herz zu Ihnen. My observation and my experience with God. Heute spreche ich über meine Erfahrung und über meine Beobachtung mit Gott. Every week we are sharing with you so you can also come to know the nature of God. Jede Woche veröffentlichen wir verschiedene Teile, damit jeder von Ihnen die Möglichkeit hat, Gott ganz individuell kennenzulernen. The greatest ignorance in human history is we know too less about God, but much more our prophet and Savior. Die größte Ignoranz der Menschheit zeigt sich darin, dass wir sehr, sehr wenig nur über Gott wissen und umso viel mehr erkennen wir das Leben unserer Propheten und Gesandten. It happened because human beings are claiming their prophet and Savior and see them that they want to bring them in paradise. Das passiert, weil die Menschen sich sehnsüchtig an ihre Propheten und Erlöser klammern, weil sie dem Irrglauben verfallen, dass sie die Erlösung durch sie im geistigen Leben erhalten. But the true answer is, all this prophet was speaking very clear that they cannot bring them in paradise or higher world. Aber wir müssen uns die Wahrheit vor Augen halten. All die Propheten und Gesandten haben klar und deutlich gesprochen, dass sie nicht in der Lage sind, irgendjemand ins Paradies oder in die Himmel zu führen. For example, Jesus was talking, So sprach Jesus. many will say, Lord, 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 but I will tell them, I never know you. Viele werden mich anrufen, O Herr, O Herr, O Herr. Aber ich werde ihnen dann antworten müssen, ich kenne euch nicht. Jesus was saying. Das hat Jesus gesagt. Muhammad was saying, Mohammed sagte, even I don't know my own destination in spiritual world. ich kenne noch nicht einmal meine eigene Bestimmung in der geistigen Welt. Only it is depend on my motivation, how I live, and for what I was standing for the will of God. Meine Bestimmung hängt davon ab, welche Motivation mich antrieb und welches Ziel ich in meinem Leben verfolgte. Was wollte ich für den Willen Gottes verwirklichen? So when prophets do not know their own destination, how come misunderstanding came to their follower that they will be channel for them to enter paradise? Wenn die Propheten selber nicht einmal ihre Bestimmung können, wie kann dann dieses Missverständnis aufkommen, dass die Propheten der Kanal zum geistigen Leben für ihre Anhänger werden können? Another, we can say a challenge or problem is mankind like to go easy way to have a comfort life actually. Eine andere Herausforderung ist, dass die Menschen nur allzu sehr sich dem Komfort hingeben und ein angenehmes Leben führen möchten und keine Entbehrung auf sich nehmen. But spiritual life is a challenge Aber das geistige Leben beinhaltet viele Herausforderungen. and it lay foundation in your spirit for the internal life. Denn das legt die Grundlage für dein geistiges Leben in der geistigen Welt. Forever. Für immer. Wherever you will be, Wo immer du sein wirst. you are laying a foundation in your spirit that what can be your destination and where you can end up. Wo immer du sein wirst, hängt davon ab, welche Grundlage du hier auf Erden in deiner Seele legst. Denn dies ist der Indikator und auch die Bestimmung für dein geistiges Leben. Number one, we know prophet meet God. Zuallererst wissen wir, dass die Propheten Gott getroffen haben. And we are reading different Old Testament, New Testament or Quran.
Wir lesen verschiedene Schriften wie die Bibel, den Koran, das Alte Testament. that they made God. Und überall steht drin, ja, sie haben Gott getroffen. This is the first step in knowledge that we should realize in our life. Das ist der erste Schritt, den auch wir in unserem Leben verwirklichen müssen. Second step is Der zweite Schritt besteht darin, that we should also take this journey dass wir auch selber die Reise antreten, so we can meet God with our own observation and own experience. damit wir Gott durch unsere eigenen Erfahrungen und durch unsere eigenen Beobachtungen kennenlernen können. Prophets are giving us, according to their spiritual growth, information about spiritual life. Die Propheten selber vermitteln uns ihre geistigen Beobachtungen, Erfahrungen aufgrund ihres eigenen Wachstums. Sie können nur so viel vermitteln, wie sie auch selber beobachten konnten. So every prophet speaking according to its own growth actually. Das heißt, alles, was die Propheten sagen, entspringt ihrem geistigen Wachstum. So it means they are continue growing in this life, and after like that they continue growing actually. Das bedeutet, dass sie hier auf dieser Erde geistig wachsen und dass ihr geistiges Wachstum auch fortgeführt wird in der geistigen Welt. Life after death, they entering their dimension, Sie kommen im Leben nach dem Tod in ihre bestimmte Dimension and then continue they receiving guidance by angel or higher being, und erhalten dort weiterhin Führung durch Engel und höhere Wesen, so they can enter in better dimension. damit sie später auch in bessere, höhere Dimensionen aufsteigen können. It means paradise or heaven, they are countless. Das heißt, die Dimensionen des Paradieses oder der Himmel sind zahllos. According to our growth, we are coming near to God in spiritual life. Gemäß unserem geistigen Wachstum nähern wir uns auch Gott. But we see our prophet or savior that they are perfect being. Aber hier auf Erden unterliegen wir der Wahnvorstellung, dass unsere Propheten und Erlöser bereits vollkommen sind. And this is a great misunderstanding and mistakes. Und das ist ein gewaltiger Fehler und auch ein großes Missverständnis. Life after that, we gonna realize then they are not able to help us. Denn im geistigen Leben oder im Leben nach dem Tod werden wir schnell erfahren, dass sie nicht in der Lage sind, uns zu helfen. It means we have to clear the dark cloud in our life while we are living on earth. Das heißt, wir müssen die dunklen Wolken beiseite schieben, um Klarheit in unserem Leben zu schaffen, So we can grow right traction. damit wir geistig in die richtige Richtung wachsen können. Prophet can be the way, Die Propheten können der Weg sein, but by no means the destination. aber wir sind auf keinen Fall unsere Bestimmung. Once we will realize that all these holy books are not a perfect, Wenn wir uns selber erst einmal eingestehen, dass all die heiligen Bücher nicht vollkommen sind, they are giving only us guidance weil sie uns nur Führung vermitteln, according to our growth gemäß dem geistigen Wachstum and according what our prophet spiritual growth have been while they left here. Sie vermitteln uns Führung gemäß unserem geistigen Wachstum und dem geistigen Wachstum unserer Propheten, das diese hier auf Erden erreicht hatten und uns dementsprechend auch nur vermitteln konnten. If this we can realize in our life, Wenn wir das verwirklichen können in unserem Leben, we will not stuck in prophet. dann werden wir uns niemals an unsere Propheten und Erlöser klammern. In this case, our journey will be continue, So wird unsere geistige Reise weiter vorangehen and we can cross our prophet growth and come to know our own observation and experience who is God.
Und wir können das geistige Wachstum unserer Propheten und Erlöser sogar noch übertreffen und durch unsere eigenen Beobachtungen und Erfahrungen dann diesen einzigartigen Gott kennenlernen. Otherwise, we're gonna create many blocks in our life. Schaffen wir dies nicht, werden wir viele Blockaden in unserem Leben errichten. Another thing we have to realize, Und noch eine andere Sache müssen wir wahrnehmen. truth is not the destination of mankind. Die Wahrheit ist nicht die Bestimmung der Menschheit, Love is the destination of mankind. sondern Liebe ist die Bestimmung der Menschheit. In spiritual life, angels judge them according to the truth and according to the growth actually. Im geistigen Leben werden wir durch die Engel gemäß der Wahrheit And they also judging us according to our growth actually. und unserem geistigen Wachstum gerichtet. But once we are crossing the angel world, Aber schaffen wir es erst einmal, diese enge Welt zu verlassen, zu durchbrechen, darüber hinauszukommen, and this is the key, a love of God. dann ist der Schlüssel dafür die Liebe Gottes. Then our journey can be very smoothly, Dann wird unsere Reise sich ganz sanft fortsetzen. and there will be no block Es wird keine Hindernisse für uns geben, in our life, weder in unserem Leben, and also we're not gonna block the way of mankind to grow spiritually. und genauso wenig werden wir den Weg für die Menschen blockieren, sich geistig weiterzuentwickeln. Thank you.